Guten Morgen. Da ich in letzter Zeit ständig nur noch verliere, versuche ich mal, irgendwie ein neues Deck zusammenzubauen. Einfach mal eine Chance haben. Vor allem gegen solche, die extrem schnell spielen. Ich würde eigentlich gerne ein Deck machen mit Großbritannien, vor allem mit Befehlen. Kombinieren das am besten auch mit entweder Russland oder Finnland oder Polen. Wenn ich das Flügerdeck mache, wäre auch Polen, Italien. Italien hat ja gute Flüger, hier hat man Exilflüger. Wenn man sich mit. Ich mache es mal mit Polen. Also jetzt wäre Schwergewicht wäre Flüger. Und dann nehmen wir vor allem einfach Flüger rein. Also das dort nehmen wir sicher den von den Befehlen, wir wollen Befehlen. Was haben wir da noch? Das ist ein Jäger. Dann nehmen wir sicher mal den rein. Das ist ein Bomber. Das ist ein Jäger. Weiß ich noch nicht, ob ich den will oder nicht will. Der kann interessant werden. Nehmen wir mal noch das. Da hätten wir, was ist das noch immer, Bomber? Bomber. Ja, das nehmen wir mal rein. Dann werden wir aber ein bisschen Befehle geben. Der ist ja auch gäng lustig. Da nehmen wir mal rein. Ich sehe die Spionage zu. Ja. Nein. Ja. Das war noch spannend. Das ist das auch wieder ein Bomber. Der ist gut. Da müssen wir sicher haben. Ab zweimal. Vier von denen. Den nehmen wir zweimal rein. Den nehmen wir rein. So, jetzt müssten wir den Exil. Hurricane Jäger. Der da kommt da langsam. Ah, brauche ich nicht. Den nehmen wir. Den nehmen wir. So, das ist ein Exiljäger. So, wieder eine Bombe. Gut. Ah, das ist auch interessant. Das ist auch noch heftig, da die Karte. Stellen wir die mal. Dann nehmen wir zwei. Der ist günstiger geworden da. Da brauchen wir. Oh, Blitz. Platz bitte. Oh, das ist schon heftig da. Aber da ist ein bisschen viel Karte drin. Dann haben wir noch drei. Die zwei brauchen wir sicher. Den hätte ich gern. Die zwei sind gut. Das Exil. Die zwei Karten da im zweiten Feld im Zug gibt es die ja schon, aber nein. Das ist auch interessant. Also jetzt sind wir 49 Karten drin, oder? So, dann ein paar rausnehmen. Ja, da ist eigentlich zwei gut. Das ist interessant. Dann nehmen wir auch noch draus. Was nehmen wir noch draus? Ah, Kommando nehmen wir noch draus. Irgendwie heisst doch das so ein Befehl, wo man kann Flüger verbessern. Wo ist echt der? So, ich schaue, ob wir den einfach gerade zu finden oder ob es den gar nicht mehr gibt. Oder ob der bei einer anderen Nation ist. Ah nein, da, hier ist er. Da muss sicher rein. Dafür muss irgendetwas anderes raus. Nehmen wir mal den raus da. Ah, nehmen wir mal. Ah, nein, den lassen wir noch drin. So Flüger. Okay, genau. Okay, immer noch. Irgendwo zwei, ja. Okay, immer noch so einen raus, oder? Nein. Nein. Ah, so einen geht raus. Gut. Also hätten wir jetzt das Flügerdeck. Karte, Rücken. Ja, nehmen wir das. Schlacht von Tunis. Gut. Ausprobieren. Mit Polen, Flüger. Ah, müsste ich noch umschreiben. Mal schauen, ob das Deck etwas kann. Ich tue mir meistens so ein bisschen verzetteln. Da wollte ich ein Flügerdeck machen, dann habe ich ganz viele andere Sachen drin, die nichts mit Flügern zu tun haben. Mein Hauptquartier kann ich mit dem verbessern. Die habe ich noch nie drin gehabt, das ist das erste Mal, dass ich jetzt die drin habe. Ah, scheiße. Habe ich nicht gern. Ja, ist jetzt natürlich ein bisschen doof. Gut. Machen wir das. Dann nehmen wir das rein. Dann wir mal den angreifen und den angreifen. Und mal schauen, was er macht. Er kann führen und schiessen. Und den kann man nicht zerstören, weil er... Ah, er kann man natürlich so zerstören. Gut, oder nicht gut. Gegen den kann ich wahrscheinlich nichts machen, im Prinzip. Könnte ich aufgeben. Dann habe ich eigentlich keine Chance. Ah, das lassen wir. Habe ich nichts für den. Die Zeit können wir nicht sparen. Auf das bin ich ausgelegt mit meinem Deck. Machen wir gescheiter eine neue Runde. Ja, das ist gerade alles nutzlos da für am Anfang. Gegen, wenn der schnell ist, komme ich gar nicht zu dieser Karte. Mal schauen, was er spielt. Aha. Also muss sicher den hier einsetzen, so wenn er in die Frontlinie kommt, wird er gegen stärker. Er will scheinbar nicht angreifen. Ja, dann warten wir doch noch. Was ist das? Irgendwie gar nicht vorgekommen. Das Problem ist jetzt, dass ich den verliere, weil wir die da hier Schatten machen. Dann tun wir mal da ein bisschen angreifen. Dann nehmen wir mal das da hier. Oh. Da habe ich ja vorhin angeschaut, dann nehmen wir jetzt einfach rein. So. Und nachher tun wir noch alle so. Perfekt. Aha. Das ist es soweit. Ja, das ist jetzt natürlich, wenn ich rushen und nicht da die Wache. Ist das für ihn ein doof. Hätten wir ja mal gewonnen. Möglicherweise. Jetzt müssen wir mindestens noch eine Runde spielen, weil die erste habe ich ja verkackt. Die zweite war jetzt nicht so spannend gewesen. Schauen, ob da die dritte besser wird. Mr. P. Könnte sein, dass das einer ist, der schnell spielt. Das ist alles viel zu teuer. Ja, hallo in dem Fall. Mit dem warten wir noch. Okay, das ist mal gut. Und da hier ins Spiel, wenn es mal einer vorkommt, gibt das hier Schaden. Außer der zerstört man natürlich. Was dann wieder schlecht ist für mich. So. Die da mal mein Flüger. Der erste. Oh, eine verdeckte. Gut, probieren wir mal zu schauen, was das ist. Eine Teure gewesen. Aha. Stellen wir mal eine Wachjacke. Schon wieder so eine verdeckte. Aha, Zieleinheit unterdrückt. Schlecht für mich. Ah, jetzt hat er zwei von denen. Toll. Da, was ist echt das? Aha. Sieht jetzt eigentlich auch eher aus, als würde ich verlieren. Toll. Jetzt wissen wir mal, was das ist da. Na, scheiße. Gar nicht gut. Oh, jetzt ist da mein Geschütz schnell fort. Das überlebt nicht. Ah, kommt er schon wieder mit so einer verdeckten. Das ist schon wieder so ein Punkt. Man könnte sagen, ja, im Prinzip kannst du hören. Und da bringt jetzt eigentlich auch nicht so richtig viel da. He? Ja, aber genau. Vielen Dank für den. Das ist eine Scheisswache. Ah, hör doch auf. Tja. Ja, das wird nichts. Die ist relativ stark. Ja, mehr von den Verdeckten. Ja, super. Macht jetzt 12 Schaden, 13 Schaden. Ja, danke fürs Spielen. Funktioniert doch nicht mein Deck. Mal wieder. Egal.